Guten Tag, willkommen, bonjour, bienvenue pour Zollfrei, libre de douane, votre magazine franco-allemand réalisé avec la chaîne Baden TV. En Allemagne aussi, l'heure est à l'orientation pour les jeunes. Là-bas, l'apprentissage y est très développé et c'est maintenant qu'il faut s'y prendre pour trouver une place pour septembre. Un salon de l'apprentissage se tiendra à Karlsruhe dans quelques jours, organisé par les agences pour l'emploi et la Chambre de l'artisanat pour informer les élèves sur les différentes carrières et possibilités de formation. Près de 260 entreprises seront présentes pour répondre aux questions des adolescents. Cette année, c'est la 3e édition du Salon de l'apprentissage et il grandit chaque année. Wir haben die DM Arena in Rheinstetten, also eine sehr, sehr große Messehalle, in der eigentlich Großsportereignisse stattfinden, für unsere Ausbildungsmesse angemietet. Und wir sind eigentlich ganz zuversichtlich, dass auch dort Jugendliche in Massen zu den vielen Unternehmen, die wir dort sehen können, zustreben werden. Jusqu'à 15 000 visiteurs sont attendus. Tous sont à la recherche de réponses sur leur avenir professionnel. Le marché de l'apprentissage pour les jeunes fonctionne bien. Il y a actuellement plus de places que de candidats et les entreprises se battent pour chaque candidat. En cause, la pénurie de jeunes travailleurs qualifiés en raison de l'évolution démographique du pays. Die Betriebe schaffen es im Moment nicht mehr, ihre Stellen zu besetzen. Unsere letzte Umfrage hat ergeben, dass knapp 20% der Betriebe nicht mehr in der Lage sind, die vorhandenen Stellen auch tatsächlich zu besetzen. Und gerade so eine Messe, die wir jetzt vorhaben, ist da ein wichtiger Aspekt, diese freien Stellen auch darzustellen, weil damit wird sichergestellt, dass die Betriebe auch bei der Stange bleiben und auch weiterhin ihre Stellen anbieten. Se préparer à l'avance à sa vie professionnelle est essentiel pour les jeunes, mais la transition de l'école au travail pourrait encore être améliorée. Ich glaube, man muss da von der Momentaufnahme ausgehen. Und da zeigt sich eben, dass viele Jugendliche da durchaus noch Berührungsängste haben, sich gar nicht vorstellen können, wie so ein Beruf und so dann auch der Betrieb von innen eigentlich aussieht. Und diese Schwellenangst sozusagen zu beseitigen, ein positives Gefühl zu erzeugen, dafür ist so eine Messe natürlich ganz wichtig. Les stages peuvent également aider à s'orienter correctement et les parents sont les bienvenus. Rendez-vous le 24 janvier. La clinique Siloé de Pforzheim, un petit robot assiste les chirurgiens au bloc opératoire. Da Vinci 11, c'est son nom, vient d'opérer son 1000e patient. Vendredi matin, 8h, dernier préparatif avant l'opération. Le patient du jour est Stephen. Son cancer de la prostate a été détecté à un stade précoce. Damals bei normaler Gesundheitscheck-up wurde bei mir ein PSA-Wert entdeckt, wo ein Klärungsbedarf nötig war. Und dann bin ich zum Urologen überwiesen worden und da wurde eine Biopsie gemacht und dann wurde festgestellt, dass halt Krebs ist im Frühstadium. Und die optimale Therapie ist da die Prostata-Entfernung. Stephen a eu le choix pour l'opération. Il a opté pour la version assistée par le robot. Als roboterassistiertes Operieren bezeichnet man eine besondere Form der minimalinvasiven Operationstechnik, die nach dem Schema einer normalen Bauchspiegelung verläuft, bei der allerdings der Operateur die Bauchspiegelinstrumente nicht mehr direkt in den Händen hält, sondern diese Instrumente an Roboterarmen befestigt sind. Diese Roboterarme werden dann über spezielle Handstücke vom Operateur gesteuert. Der Name roboterassistiertes Operieren legt scheinbar nahe, dass es sich hier um eine automatisierte Operation handelt, bei der der Operateur nur noch überwachende Funktion hat. Das trifft aber nicht zu. Es ist eigentlich ein Hilfsinstrument, denn der Roboter ist nicht programmierbar. Er kann keine Operation alleine machen. Und der Sinn dieses roboterassistierten Operierens ist lediglich, dass man die relativ groben Handbewegungen auf sehr feine Instrumente übertragen kann. Seules 5 petites incisions sont alors nécessaires. Le risque de perte de sang est minimisé et le séjour à l'hôpital est beaucoup plus rapide. Une technologie utilisée ici depuis 2008. Wir dürfen mit einem gewissen Stolz auch sagen, dass wir Mitte vergangenen Jahres die erste Klinik weltweit außerhalb der Vereinigten Staaten waren, die dieses neue robotische System in Betrieb nehmen durfte. Und nunmehr haben wir das ja über ein gutes halbes Jahr in Betrieb und können sagen, dass sich das also sehr, sehr bewährt hat. 2 heures plus tard, l'opération est terminée. Le robot est pour le moment contrôlé par un humain. Mais qui sait ce que l'avenir réserve?
Depuis 2002, la prostitution est légale en Allemagne et donc reconnue comme un métier à part entière. Mais cette légalisation n'a pas eu les effets escomptés sur l'amélioration des conditions de travail et de sécurité. Reportage à Karlsruhe. Les traces de la prostitution sont visibles à Karlsruhe et les poubelles n'y font rien. La rocade sud de la gare centrale est un endroit particulièrement touché. Jusqu'à aujourd'hui, la zone réglementée a été élargie. Das ist ausgedehnt auf die Schwarzwaldstraße und auf die Ettlinger Straße. Das ist die Südumfahrung vom Hauptbahnhof in Karlsruhe. Da wird die Straßenprostitution, die Prostitution auf öffentlichen Wegen und Plätzen verboten sein. Und die zweite wesentliche Änderung ist die zeitliche Befristung. Das betrifft das ganze Stadtgebiet Karlsruhe. Da wird befristet, dass die Prostituierte eben nur noch zwischen 22 und 6 Uhr in der Früh der Prostitution nachgehen dürfen. Dans les prochains jours, un dépliant en plusieurs langues sera distribué aux prostituées. Jusqu'au 24 janvier, pas de verbalisation, mais ce sera plus cher après. Wir haben einen Handzettel vorbereitet, den wir heute Abend, den wir die nächsten Tage verteilen werden in 5 verschiedenen Sprachen, um auch den Damen die Möglichkeit zu geben, in ihrer Muttersprache zu lesen, was sich in Karlsruhe verändert hat. Und dann werden wir, wenn die Schonzeit vorbei ist, werden wir über Regelverstöße nachdenken müssen, über Bußgelder nachdenken müssen. Beim Erstverstoß liegt es bei 250 € und kann gesteigert werden bis auf 1.000 €. Und im Falle eines beharrlichen Zuwiderhandelns droht sogar Freiheitsstrafe bis zu 6 Monate. Avec la nouvelle loi, les enfants devraient être moins confrontés à la prostitution. Marco Dublin et son collègue Patrick Krieg contrôlent les prostituées régulièrement, en particulier pour éviter les structures criminelles. Es ist so, dass wir keine Brennpunkte haben in Karlsruhe. Wir gehen davon aus, dass die Mehrzahl der Frauen in Karlsruhe freiwillig der Tätigkeit nachgeht, was nicht bedeutet, dass sie diesen Job gern machen, sondern vielmehr keine Gewalt oder Drohung im Hintergrund steht in den meisten Fällen. Les prostituées sont souvent dévalorisées par la société. Mener une vie normale après la prostitution n'est pas toujours facile. L'Agence des services sociaux a ouvert un espace conseil en juillet. De plus en plus de femmes acceptent l'offre. En décembre, elles étaient 9 à avoir rendez-vous avec le travailleur social. Oft sind es ganz komplexe Situationen, mit denen die kommen. Ich denke jetzt gerade an eine junge Frau, die zum Beispiel schwanger ist, hier arbeitet, nicht gemeldet ist, keine Krankenversicherung hat und eine Risikoschwangerschaft. Da kommen dann ganz viele Themen, wo man dran muss, sodass es der Frau gut geht. Es gibt aber auch Frauen, die sich melden, sagen, ich möchte aussteigen, ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll, wie schreibe ich denn einen Lebenslauf, was schreibe ich denn da? Ich habe die Erfahrung gemacht, wenn ich sage, wo ich arbeite, dann kriege ich da nie eine Stelle, also so eine ganze Bandbreite. Ces femmes reçoivent un soutien sous plusieurs formes et celles qui n'osent pas venir au centre peuvent rester dans un environnement familier. Wir sind jetzt vom Team her eben erst seit Januar komplett. Von dem her beginnt jetzt auch die aufsuchende Arbeit auf der Straße. Da werden wir einmal in der Woche rausgehen und genau das machen, Beratung anbieten, das Gespräch anbieten, haben da auch einen Bus. Also das heißt, es kann auch Beratung vor Ort stattfinden. Das heißt, die Frau muss nicht hier ins Büro kommen zu uns. Wir waren auch schon in Etablissements und haben gesagt, es gibt uns, wenn ihr Fragen habt, könnt ihr kommen. On le veuille ou non, la prostitution est donc bien établie dans les rues de Karlsruhe. La nouvelle loi devrait la mettre un peu plus hors de vue des jeunes. Mais des mesures doivent aussi être prises pour venir en aide à celles et ceux qui en ont besoin. Merci de nous avoir suivis. Direction alsace20.tv pour revoir cette émission. badentv.com pour la version originale. On se retrouve dans une semaine. Tchuss.